meiner Frau, Christina Henriette. Ich war ein halber Junge noch und fand ein altes Buch. Ich schlug es auf und wie der Höllenzwang, so hielt dies Buch mich fest. Ich nahm es weg und schlich mich in die heimlichste der Lauben und las das Lied von Siegfried und Kriemhild. Mir war, als säß ich selbst am Zauberborn, von dem es spricht. Die grauen Nixen gossen mir alle irdischen Freuden durch das Herz, indessen die jungen Vögel über mir sich lebenstrunken in den Zweigen wiegten und sangen von der Herrlichkeit der Welt. Unvergesslich blieben die Gestalten mir eingeprägt und unauslöschlich war der Wunsch, sie einmal nachzubilden. Da trat ich einmal in den Musentempel. Ein leises Flüstern ging durchs Haus und heilges Schweigen entstand sogleich, wie sich der Vorhang hob und du erschienst als Rächerin Kriemhild. Ein lauter Jubel scholl durch alle Räume, wie du die fürchterlichste Qual im Herzen und grause Schwüre auf den blassen Lippen dich schmücktest für die zweite Hochzeitsnacht. Das letzte Eis zerschmolz in jeder Seele und schoss als heiße Träne durch die Augen. Ich aber schwieg und danke dir erst heut. Denn diesen Abend ward mein Jugendtraum lebendig. Alle Nibelungen traten an mich heran, als wär ihr Grab gesprengt. Friedrich Hebbel. Saßen wir auf unseren eigenen Thronen. Jetzt sind wir hier, um für den Hunnenfürsten die blutigen Nibelungen zu begrüßen und tragen unser Diadem zum Spott. Herr Etzel hat sich seinen stolzen Hof aus Königen gebildet und sollte für sich auf einen neuen Namen sinnen, bei dem man gleich an 30 Kronen denkt. Ich tröste mich mit unseren Göttern, denn derselbe Sturm, der uns die Kronen raubte, hat auch sie gestürzt. Und wenn's mich doch einmal verdrießt, so trete ich rasch in Wodans Eichenhain und denk an den, der mehr verloren hat. Das große Rad der Welt wird umgehängt, vielleicht gar ausgetauscht und keiner weiß, was kommen soll. Nun keine Jagd? Wer hält mit mir? Ich esse kein Fleisch zur Nacht, das nicht bis Mittag in der Haut noch steckt. Auch trinke ich keinen Wein als aus dem Horn, das ich dem Auerstier erst nehmen muss. So wirst du Fische kauen müssen. Am Ostermorgen gehen wir nicht zur Jagd. Was tun wir denn?
Wo ist der heilige Mann? Was ist erlaubt? Ich höre die Vögel pfeifen. Da wird der Mensch sich doch noch einen fiedeln lassen dürfen. Also los, Volker, fiedle, bis die letzte Seite reißt. Ich fiedle nicht, solange die Sonne scheint. Die lustige Arbeit spare ich für die Nacht. Du redest nur, wenn du nicht fiedeln darfst und fiedelst nur, wenn du nicht schlagen kannst. Mag sein. Erzähl uns was. Der Tag wird sonst zu lang. Der Falke ist dein Gemahl. Wenn du den Traum nicht anders deuten kannst, ich höre stets, dass Liebe kurze Lust und langes Leid zu bringen pflegt. Ich seh's ja auch an dir und werde nicht mehr lieben. Wohl bringt die Liebe uns zuletzt auch Leid. Denn eines muss ja vor dem anderen sterben, und wie das schmerzt, das magst du sehen an mir. Doch all die bitteren Tränen, die ich weine, sind mit dem ersten Kuss vorausbezahlt, den ich von deinem Vater einst empfing. Ich hatte lange Lust und kurzes Leid. Besser nie besitzen als verlieren. Und was verlierst du nicht in dem Leben? Sogar dich selbst. Drum nimm's, wie's kommt, und greife, wie wir alle, nach dem, was uns gefällt. Obgleich der Tod es dir zu Staub zerbläst, sobald er will. Aber die Hand, mit der du's packst, zerstäubt doch auch trotzdem. Brunhild, längst hätte ich es dir erzählen sollen. So horche auf. Urplötzlich trat aus unserem Feuerberg ein Greis hervor und reichte mir ein Kind, samt einer Runentafel. Wir wachten bei der Leiche der Königin. Sein Haar war weiß wie Schnee und länger, als ich es je bei einem Weibe gesehen habe. Der Geist des Bergs. Ich weiß es nicht, er sprach kein einziges Wort. Das Mägdlein aber streckte die Händchen nach der goldenen Krone aus, die auf dem Haupt der Toten funkelte, und wunderbar, sie passte. Wie, dem Kinde? Dem Kinde, ja. Sie ward ihm nicht zu weit und ward ihm später nie zu eng. Und wunderbarer noch, das Mägdlein sah dem Kinde, dass der Toten im Arme lag und das sogleich verschwand, als wäre es nie gewesen, an Gestalt so ähnlich, ja so gleich, dass es sich nur durchs Atmen unterschied. Es war, als hätte die Natur denselben Leib für einen Zweck zweimal geschaffen und das Blut bloß umgegossen.
ich möchte endlich wissen, was du vorhast. Wohin fahren wir denn? $200,000 entgegen, Baby. Ist das nichts? $200,000 ist eine Menge Geld. Die wollen wir uns erst einmal verdienen. Dann leg den Revolver weg, Baby, und zieh die Unterhose aus. Wer schießen will, der soll schießen und nicht quatschen. Wir Männer, Baby, wir wissen, was wir wollen. Denn in einer Welt, in der das Leben keinen besonderen Wert hat, hat doch der Tod manchmal seinen hohen Preis. Als erfahrene und geschäftstüchtige Frau weiß ich Männer zu schätzen, die sich für eine Handvoll Geld kaufen lassen. Manche, Baby, manche lassen sich kaufen, andere sind schon verkauft. Manche klopfen nie an, andere nur einmal. Das hier ist ein lebensechter deutscher Western mit großer Besetzung. Und dieses Stück ist mehr als ein Stück, weil sie es nie vergessen werden. Peng. Man sieht mir, wie ich war. Nicht, wie ich bin. Red einmal das Ross, von dem dir nachst am Himmel jetzt der Schweifen gegenblitzt. Im Sturme trug es mich dahin. Ich bläs die Throne um, zerschlug die Königreiche und nahm die Könige an Stricken mit. Man kennt dich als den Herr Brecher und Verächter von Brauch und Sitte, als den Hüter nicht. Und wundert sich noch immer, wenn ein Bote von dir erscheint, dass er mit dir gesprochen und doch nicht Arm und Bein verloren hat. Ein Gesicht furchtbarer Art hat mich verändert. Aber mein Ross steht immer noch gesattelt da. Und du weißt, es ist schon halb zum Stall heraus. Und wenn sich's wieder wandte und den Kopf tief in Wolken versteckte, so geschah's aus Mitleid und Erbarmen mit der Welt. Denn seine Augen zünden Städte an. Aus seinen Nüstern dampfen Pest und Tod. Und wenn die Erde seine Hufen füllt, so zittert sie und hört zu Zeugen auf. Sobald ich winke, ist es wieder unten. Und gern besteig ich's in gerechte Sache. Ich kenne den Recken, den du nimmer forderst, und auch das Weib, um das du nimmer wirbst. Du meinst den Balmungsschwinger, den Schlangentöter, den gehörnten Siegfried. Aber wie? Welches Weib? Ich sag dir nichts von ihr. Du könntest ausziehen, um sie heimzuführen, und du kämst gewiss nicht mit der Braut nach Haus. Der Schlangentöter selbst wird sich besinnen, ob er als Freier bei Brunhild klopft. Was Herr Siegfried wagt, das wage ich auch. Nur gegen ihn selbst erhebe ich nicht die Klinge. Das wäre ja wie gegen Erz und Stein. Ja, ich hätte mich nicht im Schlangenblut gebadet. Darf denn noch fechten, wer nicht fallen kann? Ich hör schon tausend. Was ist das für ein Weib? Im tiefen Norden, wo die Nacht nicht endet. Und wo das Licht, bei dem man Bernstein fischt und Robben schlägt, nicht von der Sonne kommt, nein. Von der Feuerkugel aus dem Sumpf. Dort wuchs ein Fürstenkind von wunderbarer Schönheit auf. Du weißt von Runen, die geheimnisvoll bei dunkler Nacht von unbekannten Händen in manche Bäume eingegraben sind. Wer sie erblickt, der kann nicht wieder fort. Er sind und sind, was sie bedeuten sollen, und sind sie nicht aus. Sein Haar wird grau, sein Schwert entgleitet ihm, er stirbt und sind noch immer. Solch eine Rune steht ihm im Gesicht. Sie lebt in einer Flammenburg. Der Weg zu ihr bewacht das tückische Volk der Zwerge, der rasch umklammernd, quetschend Würgenden. Und überdies ist sie bedacht mit Kräften, von denen selbst ein Held zu Schanden wird. Wer um sie wirbt, der wirbt zugleich um seinen Tod. Dann führt er sie nicht heim, so kehrt er gar nicht wieder heim. Bald kommt auf jedes Glied an ihrem Leibe ein Freier, den die kalte Erde deckt. Denn mancher schon zog kühn zu ihr hinab. Doch nicht ein einziger kam noch zurück. Das beweist, sie ist für mich bestimmt. Brunhild wird die Königin Burgunds. Brunhild, so höre weiter. Die Königin war an der Geburt gestorben und mit ihr zugleich die Frucht. Wir ließen unsere Frau am nächsten Tag zur Gruft bestatten und der Priester wollte zugleich das Mägdlein taufen.
Doch sein Arm ward lahm, ehe er mit dem heiligen Nass die Stirn ihr netzen konnte, und er hat ihn niemals mehr gehoben. Niemals mehr? Nun, er war alt und wir erschraken nicht. Wir riefen einen anderen. Der vollbrachte dann das Werk, doch als er kaum zu Ende war, so fiel er um und niemals stand er wieder auf. Das Mägdlein aber? Wuchs und wurde stark, und seine Kindchenspiele dienten uns als Zeichen, wie es uns die Runentafel im Voraus verkündet hatte. Frigga! Du bist es selbst. Nicht in der Kammer, wo die Toten stäuben. Im Hekla, wo die alten Götter hausen, und unter Nornen und Valkyrien. Such dir die Mutter, wenn du eine hast. Bring ein Opfer da und mach dich frei, denn die Gefahr ist nah. Gefahr? Gefahr. Du weißt, das Flammenmeer ist erloschen, das unsere Burg umgab. Und dennoch blieb der Recke mit der Balmungklinge aus, der hoch zu Ross ihn durchreiten sollte, nachdem er den blutigen Hort erstritt. Ich las wohl falsch. Doch dieses zweite Zeichen täuscht mich nicht, denn ich weiß es längst, dass deiner in der Stunde der Entscheidung die Offenbarung harrt. Ich fürchte nichts. Ich grüß dich, König Gunther von Burgund. Du staunst, dass du den Siegfried bei dir siehst. Er kommt mit dir zu kämpfen um dein Reich. Hier kämpft man nicht um das, was man schon hat. Um das denn, was dran fehlt? Ich hab ein Reich so groß wie deins. Und wenn du mich besiegst, so bist du Herr darin. Komm und zieh! Wer kann und mag besitzen, wenn er nicht bewiesen hat, dass er mit Recht besitzt? Und wer erstickt das Murren um sich her, bevor er den Gewaltigsten, der lebt, zu Boden warf und ihn mit Füßen trat? Du bist gewiss als Kämpfende, so Versessene, seit du das Lindwurm-Schuppenpanzer trägst. Nicht jedermann betrug den Tod wie du. Er findet eine offene Tür bei uns. Wohl auch bei mir. Hab Dank, du alte Linde, dass du ein Blatt auf mich herunterwarfst, als ich mich badete im Blut des Drachen. Na, so habe ich doch die Antwort für den Spötter, der seine Feigheit hinter Hohn versteckt. Herr Siegfried! Hagen Tronje nennt man mich. Hagen Tronje, ich grüße dich. Wenn du auch fürchtest, dass dein gutes Schwert an meiner harten Haut zerspringen könnte, so biete ich's dir anders. Dort liegt dein Felsenblock. Wir werfen und erproben so die Kraft. Du bist willkommen, du Held. Was dir gefällt, du magst es nehmen, nur trink mit uns. Kommt, werft mit mir, so trinke ich mit euch. So sei es. Als ich hier einritt, packte mich ein Grauen, wie ich es nicht empfand, solange ich lebte. Meine Mutter kam mir in den Sinn, die nie zu weinen pflegte, wenn ich zog. Und diesmal weinte, als ob alles Wasser der Welt den Weg durch ihre Augen nahm.
Seit wann ist Brauch in unserem Hof, dass wir es nicht mehr erfahren, wenn fremde Gäste eingezogen sind? Ist diese stolze Burg zu Worms am Rhein der Schäferhütte gleichen, die sich jeder bei Nacht und Tag verkriechen kann, der will? Dieser junge Held ist längst vermählt und hat schon einen Sohn. Was gehen mich die Gäste meiner Brüder an, wenn ich nur weiß, wie ich sie meiden kann? Du kennst ihn? Och, ganz gewiss, ja. Wie heißt er? Das weiß ich nicht. Aber ich kenne dich. Wenn du diesen Falken fängst, hast du nichts vom Adler zu befürchten. Er nimmt's mit jedem auf. Dir habe ich meinen letzten Traum erzählt. Oh. Hüte du den Falken, der dir zugeflogen kommt, damit kein tückischer Adler ihn zerreißt. Und denke nicht daran, ihn fortzuscheuchen. Du scheuchst mit ihm das Glück des Lebens fort. Trotzdem. Siegfried! Vergebt mir nur, es ist sogar gewagt, mich euch zu stellen. Ach, nichts mehr davon. Der Wurf war nicht so schlecht, euch fehlen nur 10 Jahre. Hm? Ja, hoha! Tschakka! Was, ist das schon alles? Oh, wuhu! Jawohl, heppa, heppa! Herr Siegfried! War das Letzte nun endlich euer Bestes? Kann man das im Spiele zeigen? Glücklich pries ich mich. Wenn's mir gelänge, dich anders als für flüchtigen Besuch an mich zu fesseln. Doch was hätten wir, das wir dir bieten könnten? Oh, meine Wünsche sind vermessener, als du ahnst. Ah ja? Ich war bescheiden, als ich dein Reich bloß forderte. Erschrecken wirst du uns nicht. Um Gold und Silber brauchst du nicht zu zittern. Ich hab so viel davon, dass ich es lieber verschenkte, als nach Hause schleppte. Was? Ein Mägdlein sah vorhin auf uns herab. Und als sie mich unter euch erblickte, fuhr sie rascher zurück wie ich, als sich im Reich der Zwerge der Boden, den mein Fuß betrat, zu einem Angesicht zusammenzog, das mir die Zähne zeigte. Kriemhild! Meine Schwester darf nicht ziehen, bevor hier Brunhild ihren Einzug hielt. Die nordische Jungfrau denkst du heimzuführen, der flüssiges Eisen in den Adern kocht. Gib es auf. Keiner kann sie im Kampf bestehen. Bis auf einen. Und dieser eine wählt sie nimmermehr. So sollte ich aus Furcht vor ihr nicht werben. Es glückt dir nicht, es kann dir gar nicht glücken. Sie wirft dich in den Staub. Und glaube nicht, dass Milde wohnt in ihrer Ehrenbrust und dass sie etwa, wenn sie dich erblickt, es gar zu einem Kampf nicht kommen lässt. Wie der Blitz, der keine Augen hat. Oder der See, der keinen Laut vernimmt, vertilgt sie ohne Mitleid jeden Recken, der ihr den Jungfrauengürtel nehmen will. Drum gib sie auf und denk nicht mehr an sie. Ich bin bereit, mit dir hinabzuziehen. Wenn du die Schwester mir als Lohn versprichst.
Herr Siegfried, wie gedenkst du es denn zu tun? Mit der Nebelkappe, die mich schon einmal ihren Blick entzog. Ah, du warst schon dort. Ich war's. Doch warb ich nicht. Ich traf einmal bei einer Höhle zwei junge Recken, die sich grimmig stritten. Es waren Brüder, König Niblungs Söhne, die ihren Vater erschlagen hatten und sich ums Erbe zankten. Ganze Haufen von Edelsteinen lagen aufgetürmt um sie herum. Und vor allem der Balmung. Aus der Höhle aber blitzte das rote Gold hervor. Als ich erschien, verlangten sie mit wildem Ungestüm, dass ich den Schatz als Fremder teilen sollte und drangen in toller Wut mit rasch gezogenem Degen auf mich ein. Ich griff zu dem Balmung neben mir und so ward ich Erbe des ganzen Horts. Nun wollte ich in die Höhle gehen. Ein Wall! So schien's. War plötzlich aus dem Schoß der Erde emporgestiegen. Ich stach hinein, um mir den Weg zu bahnen. Doch da kam statt Wassers Blut. Es zuckte. Der ganze Wall war nur ein einziger Wurm. Ich schlug ihn tot. Ja, ohne Balmung hätte er es nicht geschafft, ne? Dann hieb ich mich durch seinen Riesenleib, durch all das Fleisch und die gewaltigen Knochen, allmählich bis zur Höhle durch. Doch hatte ich sie kaum betreten, als ich mich umklammert von starken Armen fühlte, die mein Auge nicht sah. Es war Alberich, der wilde Zwerg. Und niemals war ich wohl dem Tod so nah wie in dem grausen Kampf mit diesem Ungetüm. Doch endlich wurde er sichtbar und nun war es um ihn geschehen. Denn ich hatte ihm die Nebelkappe vom Kopf gerissen. Und mit seiner Hülle verlor er auch die Kraft und stürzte hin. Nun wollte ich ihn zertreten wie ein Tier, da entdeckte er mir den Zauber, der im Blut des Drachen steckte, solange es noch rauchte. Und ich nahm mein rotes Bad. So hast du dir an einem einzigen Tage den Balmung und den Hort, die Nebelkappe und deine Haut von Horn erkämpft? Als ein Tropfe des Zauberbluts mir auf die Lippen sprang, verstand ich gleich das Zwitschern über mir. Vögel, Krähen, Dohlen, Eulen, die sich streiten. Brunhild wird genannt, auch ich. Eins nur klar, dass noch ein Abenteuer meine Art. Die Lust erwacht, die Dohle fliegt voran, die Eule folgt, bald sperrt ein Flammensee den Weg. Die Lust erwacht, die Dohle fliegt voran, die Eule folgt, bald sperrt ein Flammensee den Weg und eine Burg wie leuchtendes Metall in bläulich-grünem Schimmer taucht drüben auf. Da ruft die Dohle, zieh den Balmung aus der Scheide, schwing ihn dreimal um das Haupt. Ich tu's. Und schneller wie ein Licht erlischt der See. Nun wird's lebendig in der Burg und eine stolze Jungfrau späht herab. Da kreischt die Eule, das ist die Braut. Nun mit der Nebelkappe fort. Brunhild rührte, wie sie droben stand, in aller ihrer Schönheit, nicht mein Herz. So schied ich ungesehen und kenne doch die Burg und ihr Geheimnis wie den Weg. Führ mich, Held. König, bleib daheim, es endet schlecht. Du meinst, ich kann nicht halten, was ich versprach? Ich meine nur, dass falsche Künste sich für uns nicht ziemen. Mit anderen geht's ja nicht. Nimm es so und schlage ein. Wohlan, für Brunhild geb ich dir Kriemhild.
und unsere Hochzeit feiern wir zugleich. Herr Siegfried, kein Wort. In Ewigkeit kein Wort. Ich stelle mich, wenn ihr zum Kampf eilt, als hätte ich was an eurem Schiff zu richten. Geht zum Strand hinunter, dass sie's sieht. In der Nebelkappe kehre ich wieder, kneift dich in den Arm und steht dir bei, hä? Der Schweiz und dem Ärmelkanal eingegraben, und wenn wir im Osten die Schlange Russland zusammenbrechen lassen, militärisch-politisch, schließen wir den Siegfrieden und diktieren die maximalen Kriegsziele und sichern uns so den Platz an der Sonne. Zuvor schaffen wir eine Defensivtaktik, neue Stellungen in der Siegfriedlinie. Die Franzosen kommen, wir starten hier einen Hagenangriff und dann fallen wir mit einem Walkürenritt in die französischen Stellungen ein. Schon einmal ward so stolz gerungen von deutschen Helden, kühn im Tod. Ein zweiter Kampf der Nibelungen sei unseren Feinden angedroht. Auf, schleudert Feuer in die Felder, von jedem Berg werft Blut ins Land, entflammt die alten Eichenwälder zum ungeheuren Leichenbrand. Kämpft, bis der letzte Streich geschlagen, ins letzte deutsche Herzblut rot, und lachend, wie der grimme Hagen, springt in die Schwerter und in den Tod, brach Etzels Haus in Glut zusammen, als er die Nibelungen zwang. So soll Europa stehen in Flammen bei der Germanen Untergang.
Brunhild, ich höre Trompeten. Hörst du sie zum ersten Mal? Zum ersten Mal mit Angst. Die Zeit des Distelköpfens ist vorüber und eherne Häupter ziehen vor dir auf. Heran! Heran! Damit ich dieser zeige, dass ich noch immer siegen kann. Als hier der See noch flammte, entwich das treue Feuer vor mir und teilte sich nach rechts und links. Jetzt sind die Straßen frei, doch nicht der Gruß. Nun stoßt sie auf die Pforten und lasst sie ein. Wer auch erscheinen mag, sein Kopf ist mein. Wer ist's, der heute sterben will? Bist du's? Ich komme nicht zum Sterben und ich komme nicht zum Werben. Ich bin hier nur sein Führer. Also du. Wer hier nicht siegt, der stirbt sogleich und seine Diener mit. Sei nicht zu stolz. Trittst du auch vor mich, als könntest du den vollsten Becher Weines dir unverschüttet überm Haupte halten und mich dabei betrachten wie ein Bild. Ich schwör's dir, du fällst so gut wie er. Lass dir doch den Recken nennen, die unter meiner Hand schon fielen. Vielleicht war mancher drunter, Gunther, der sich einst mit dir gemessen hat. Vielleicht gar einer, der dich besiegt zu seinen Füßen sah. König Gunther ward noch nie besiegt. Hoch ragt sein Schloss zu Worms am Rhein empor. Reich ist sein Land an Zierden aller Art. Doch höher ragt er selbst noch vor den Recken. Und reicher auch an Ehren ist sein Haupt. Herr Siegfried, die Hand her. Das war ein Wort. Und wäre es dir so schwer, dies öde Land und seine wüste Meereseinsamkeit zu verlassen und dem König aus Hölle und Nacht zu folgen in die Welt? Was weißt denn du von meiner Einsamkeit? Noch habe ich nichts vermisst aus eurer Welt und täte ich's ereinst, so holt ich's mir. Verlasst euch drauf und braucht es nicht geschenkt. Sagt ich's euch nicht voraus? Zum Kampf, zum Kampf. Du musst sie mit Gewalt von hinten führen. Ist es erst geschehen, so dankt sie's dir. Du kannst dich täuschen. Wohl steht die Zeit hier still. Wir kennen nicht den Frühling, nicht den Sommer, noch den Herbst. Das Jahr verändert niemals sein Gesicht und wir sind unveränderlich mit ihm. Doch wenn auch von allem nichts gedeiht, was euch entgegenwächst im Strahl der Sonne, so reift dafür in unserer Nacht, was ihr mitnichten sehen und pflanzen könnt. Die Erde wird sich plötzlich vor dir öffnen und dir enthüllen, was sie birgt im Kern. Die Sterne droben werde ich klingen hören und ihre himmlische Musik verstehen. Doch noch ein drittes Glück wird mir zuteil, ein drittes... das sich gar nicht fassen lässt. Du bist Odin, du hast dir Aug entziegelt. Eins kommt der Morgen, an dem ich murmel wie im Schlaf. Der König stirbt vor Nacht noch und sein Sohn kann nicht geboren werden. Er erstickt im Mutterleib. Meine Augen durchdringen die Zukunft und in den Händen halte ich den Schlüssel der Schätze dieser Welt. So drohe ich schicksalslos, doch schicksalskundig hoch über allem. Jahrhunderte rollen dahin, Jahrtausende, ich spüre es nicht. Und endlich frage ich mich, wo bleibt der Tod? Und dies ist das Dritte, dass der Tod nicht kommen wird. Und wer ist der Balmungsschwinger? Jetzt hätte sie den Schild auch gegen ihn. Er fällt, wenn sie ihn liebt und trotzdem kämpft. Und sie wird kämpfen, nun sie dieses weiß. Nimm dein Bogen, Kind, dein Pfeil wird heute fliegen wie noch nie. So kommt! Und du schwörst uns gleich zu folgen, wenn du unterlegst. Ich schwör! So macht! Ich richte indes das Schiff! Du geh in den Trophäensaal und schlag dort einen neuen Nagel ein! Man hat im Norden wunderliche Bräuche. Denn wie die Berge wilder werden und wie muntere Eichen düsteren Tannen weichen, so wird der Mensch auch wunderlicher, bis er sich schließlich ganz verliert und nur das Tier nach haust. Erst kommt ein Volk, das nicht mehr singen kann. An dieses grenzt ein anderes, das nicht lacht. Dann folgt ein stummes und so geht es fort. Musik.
die Schöne. Vor Zorn ward sie rot. Siegfried konnte von König Gunther abwenden den Tod. Jemand lebt, der ihr Meister konnte sein. Jetzt muss die Schöne mit den Burgunden an den Rhein. Da bin ich wieder und hoffe, dass ich deine Schwester sehen darf. Das sollst du, denn wir schulden dir den Dank noch für die beiden Dänenprinzen. Wir haben gute Pfänder an diesem Lüdegast und Lüdeger. Mit deinem Heer gedachten sie zu kommen und als Gefangene stellten sie sich ein, die nicht einmal des Hüters mehr bedurften. Du konntest uns nicht besser zeigen, was wir an deinem Arm gewonnen haben, doch hörst du das am besten von Kriemhild, die gar nicht müde war, sie auszufragen. Nie wünschte ich meinen Vater noch herbei, dass er mir sage, wie ich kämpfen soll. Doch meine Mutter könnte ich heute brauchen, um sie zu fragen, wie man reden muss. Boah, gib mir die Hand, wenn du so blöd bist. Hey! Kriemhild? Hä? Der Held. Oh. Oh. Ah, oh je. Ah, oh je. Ah, oh je, ja. Ah. Ja. Ha. Oh. Danke. Kleinodien sind mir was in anderen Staub. Aus Gold und Silber kann ich Häuser bauen. Doch fehlt mir solch ein Tuch. Nimm es. Und gibst du es gern? Ja. Ich geb's gern. Dann wird Neues, Gutes entstehen. Aus urdeutscher Disziplin und türkischem Dribbling zum Beispiel, aus preußischem Pflichtgefühl und angelsächsischer Nonchalance, aus schwäbischer Gründlichkeit und italienischer Lebensart, und demnächst vielleicht aus rheinländischer Lebenskunst und chinesischer Bildungsbegeisterung. Dankeschön. Ist Brunhild dann getauft? Sie ist getauft. Und ist ein christlich Land, aus dem sie kommt? Man ehrt das Kreuz. Ja! Man ehrt es wohl so wie hier, wo man sich neben einer Wodanseiche gefallen lässt, weil man nicht wissen kann, ob ihm kein Zauber inne wohnt. So wie der frömmste Christ ein Götzenbild noch immer nicht leicht zerschlägt, weil sich ein letzter Rest der alten Furcht noch leise in ihm regt. Hallo, wenn er es glotzen sieht. So liebt euch denn. Ihr werdet's besser haben als ich selbst. Hahaha.
wollen Schwestern werden. Wir wollen Schwestern werden. Ich bin fremd in eurer Welt und wie die meine euch fürchten würde, wenn ihr sie betretet, so ängstigt mich die eurige. Zuweilen steigen auch Wetter auf, dann wird's bei Tage, Nacht und Blitz und Donner rasen. Käme das nur heute noch, mir wär's wie Heimatsgruß. Ich kann mich nicht an so viel Licht gewöhnen. Es tut mir weh, mir ist, als ging sie nackt, als wäre kein Gewand hier dicht genug. Du weißt nicht, was es heißt, ein Weib zu sein und doch in jedem Kampf den Mann zu überwinden. Und die Kraft, die ihn verlässt, aus dem verströmten Blut, das dir entgegendampft, durch bloßes Atmen in dich zu trinken. Frigga, ich frag dich noch einmal. Was war's? Was sah und sprach ich vor dem letzten Kampf? Du sahst dies Land im Geiste vor dir und warst entzückt. So ist's, Brunhild. Dir werde ich mit Freuden Tochter, aber ihm nie Weib! Wenn sie zu herb ist gegen dich, gib ihr nur Zeit. Der Jungfrau gönne Zeit, sich zu besinnen. Die Fürstin aber halte gleich beim Wort. Sie ist die Deine durch das Recht der Waffen. Also greife zu. Gernot. Halt! Was? Gunther! Kriemhild. Reich Siegfried deine Hand. Krimmel. Ha? Willst du mich? Ich habe nicht vergessen, was ich träumte. Und der Schauder warnt mich mehr denn je. Dennoch sagst du... Ja! Himmelt! Siegfried, wie darfst du's wagen, deine Hand nach ihr, nach einer Königstochter, nur auszustrecken, wo du doch Vasall und Dienstmann bist? Und wie kannst du's dulden und unterstützen, dass er es tut? Er ist an Schätzen reicher als ich selbst. Und gibt ihm das ein Recht auf deine Schwester? Er hat uns 1000 Feinde schon erschlagen. Der Held, der mich besiegte, dankt ihm das. Er ist ein König, wie er selbst. Und stellte doch zu Knechten sich. Dies Rätsel will ich dir lösen, wenn du mein geworden bist. Nie werd ich's, ehe ich dein Geheimnis weiß. Ihm folge ich zur Kirche, wie ich schwur. Und dir werde ich mit Freuden, Tochter. Aber ihm nie Weib. Frigga! Beschwichtige sie. Wenn er sie einmal überwunden hat, so wird's ihm auch ein zweites Mal gelingen. Auf, Gunther! Dass ich mich gleich als König hier erweise, so schenke ich dir den Nibelungenhort. Hat er den Nibelungenhort? Du siehst. Und die Balmungklinge? Warum nicht? Es ist ein altes Wort, dass Zaubergold noch durstiger nach Blut als ausgedörrter Schwamm nach Wasser ist. Zum Dorf!
Herr Siegfried, es gibt noch mehr zu tun. Lasst mir doch den Abend für mein Weib. Herr Siegfried, Berauschte und Verliebte störte ich noch niemals ohne Not. König Gunther, der auserwählte Degen, hat bei Frauen liebevoller schon gelegen. Als Brunhild merkte, dass ein Daumendruck genügte, um den Freier fortzuschnellen, ergriff sie ihn und hielt ihn ihm und uns zur ewigen Schmach weit in den Rhein hinaus. Es hilft dir nichts. Du musst sie bändigen. Ich? Ja, du. Der König geht mit ihr in Schlafgemach, du folgst ihm mit der Tarnkappe. Er fordert, noch ehe sie das Tuch sich lüftet, mit Ungestüm den Kuss. Sie weigert ihn, er ringt mit ihr, sie lacht und triumphiert. Er löscht, als wäre es von ungefähr, das Licht und ruft: So, so weit der Spaß. Und nun der Ernst. Hier wird es anders gehen als auf dem Schiff. Dann packst du sie und zeigst dir so den Meister, bis sie um Gnade, ja ums Leben fleht. Bist du bereit? Er wird und muss. Ihr verlangt ein Stück von mir, dass ich wohl auch an einem anderen Tag als dem Hochzeitstag euch weigern dürfte. Die Zeit reicht hin für dich und also top. Ja, Brunhild ist jetzt ein angeschossenes Wild. Wer wird das mit dem Pfeil so laufen lassen? Ein edler Jäger schickt den zweiten nach. Verloren ist verloren, hin ist hin. Die stolze Erbin der Walkürien und Nornen liegt im Sterben. Töte sie ganz! Nein. Ich tät es selbst und ich wäre stolz darauf. Aber Zauberkünste haben es angefangen und Zauberkünste müssen es wohl auch enden. Mich widert, wie noch nie in meinem Leben. Doch was du sagst, hat Grund. Und also sei's. Der vierte in unserem Bunde sei der Tod. Überschwemmt. Ich werde diese Welt verlassen, weil sie für mich zu klein geworden ist. Zusammen mit Fräulein Eva Brau, die ich vor einer Stunde geheiratet habe. Hier ist der standesamtliche Beleg, unterzeichnet von Herrn Richard Wagner. Ich habe Europa zu meinem Scheiterhaufen erwählt. Der Rauch der brennenden Städte wird meinen Ruhm um die Erde tragen. Es lebe der deutsche Schiffrund! Wie Siegfried unter dem hinterlistigen Speerwurf des grimmen Hagen, so stürzte unsere ermattete Front. Vergebens hatte sie versucht, aus dem versiegenden Quell der heimatlichen Kraft
der heimatlichen Kraft neues Leben zu trinken. Vorüber ist der harte Strauß, der welsche Drache liegt bezwungen und Bismarck Siegfried kehrt nach Haus mit seinem Schatz der Nibelung. Ein bisschen Friede, ein bisschen Sonne für diese Erde. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Sonne für diese Erde, auf der wir wohnen. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Sonne für diese Erde, auf der wir euch schöne Sachen mitgebracht. Knusper, Knusper, Knäuschen. Wer knuspert an meinem Häuschen? Aber Großmutter, warum hast du denn so große Zähne? Damit ich dich besser fressen kann. Rotkäppchen, Rotkäppchen, was hast du denn unter deiner Schürze, Rotkäppchen? Thank you.
Ich danke dir, dass du bist, dass du so lächelst, dass du blaue Augen und keine schwarzen hast. Dank's mir lieber, dass ich als Kind so klug gefallen bin, denn diese Augen waren sehr bedroht, als ich mir hier die Schläfe zeichnete. Nee, hier. Nee, hier. Ah, nee, ich glaube, hier. Hier? Nein. Ah, lass mich die Narbe küssen. Ah! Spare deinen Balsam! Die Wunde ist längst verheilt. Hey, Baby! Nun, so danke ich deinem Mund. Darf ich so? Glaubst du, ich fordere auf? Getan. Mein eigenes Verdienst entgeht dir und das beginnt erst bei den Kleidern. Und nicht einmal der Gürtel fällt dir auf. Ach, lieber möchte ich noch den Regenbogen um den Leib gewinnen. Bring ihn mir zur Nacht, aber wirf ihn nicht so achtlos hin wie diesen anderen. Ich hätte dein Geschenk fast übersehen. Ich dachte, der stamme aus dem Nibelungenhort. Und legt ihn eilig an dir zu gefallen. Du fandst ihn an der Erde? Ja. Zerknüllt? Siehst du, dass du ihn kennst? Sie suchte mir die Hände zu binden. Ich riss ihr etwas weg. Er ist mit einem Fall. Ha? Gib! Dies ist ein furchtbar, unglückseliges Geheimnis. Wie, was denn für ein Geheimnis? Aber hackst du da was? Ich glaube, jeden noch einen Tag verheiratet und schon Geheimnis oder wie? Das ist doch überhaupt ein Frauen und das nicht auf den ersten Blick. Aber wird von links nach rechts geschlossen. Aber wie geht Geheimnis und am ersten Ehetag nehmen? Du hast mir doch ein größeres anvertraut. Ich kenne die Stelle, wo der Tod dich treffen kann. Ich wurde damit gebunden. Das schmerzt. Ein Mann wie du kann keinen Fehler begehen, der ihn, ja, nee, so schlimm er immer sei, nee, nicht doch noch besser kleidet als die Lüge, womit er ihn bedecken will. Gib mir den Gürtel hier. Nein, er ist das Geheimnis. Gib mir den Gürtel hier. Nein, ich werde das Geheimnis wissen. Gib mir den Gürtel jetzt weg! Brunhild? Brunhild, Kriemhild. Verbirg ihn. Birg ihn? Gunther? Birken! Holz! Gunther! Versteck ihn. Nein, ich zeig ihn. Versteck ihn. Nein, ich zeig ihn. Versteck ihn. Ich zeig ihn. Versteck ihn. Nein, ich zeig ihn. Versteck ihn und du sollst alles wissen. Brunhild! Ich versteck ihn, ich versteck ihn, ich versteck ihn. War das nicht Kriemhild? Ja. Wie lange bleibt sie noch am Rhein? Sie wird wohl nächstens ziehen, denn Siegfried muss nach Hause. Ich kann es nicht sehen, dass eine edle Schwester sich so erniedrigt. Sie tut wie du. Nein. Doch, doch. Nein, nein. Nein, doch. Nein. Doch. Nein. Ja, doch, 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 doch. Du bist ein Mann. Und dieser Name, der mir sonst so feindlich erklang, erfüllt mich nun mit Stolz und Lust. Ich mag die Waffen nicht mehr sehen. Und auch mein eigenes Schild ist mir jetzt zu schwer. Ich wollte es auf die Seite stellen und musste die Magd um Beistand rufen. Ja,
Ich möchte lieber lauschen, wie die Spinnen weben und wie die Vögel ihre Nester bauen, statt dich begleiten. Vergib mir, Großmut war's, was ich für Ohnmacht hielt. Du wolltest mich nur nicht beschämen, als auf dem Schiff ich so unhold trotzte. Versöhne dich, da du so milde bist. Jetzt auch mit Siegfried. Diesen nenne nicht. Versöhne dich mit Siegfried. Diesen nenne nicht. Versöhne dich diesen mit nenne nicht. Sich mit diesen Versöhne nenne nicht. Diesen nenne nicht. Diesen nenne nicht. Versöhne dich jetzt mit Siegfried! Dass Siegfried, ein König, sich so weit erniedrigt, Führerdienst zu leisten und Boten abzulösen, ist zwar so wunderlich, als ließe der Mensch fürs Pferd sich einen Sattel auf den Rücken schnallen und bellte und jagte für den Hund. Allein, wenn's ihm gefällt, was kümmert's mich? So war es nicht. Ich habe ihn vor dir begrüßt. Das räche, fordre. Töte ihn. Er ist der Gatte meiner Schwester. Und sein Blut ist das meinige. So kämpfe mit ihm und wirf ihn nieder in den Staub und zeige mir, wie herrlich du erscheinst, wenn er der Schemel deiner Füße ist. Auch das ist hier nicht Brauch. Du hast den Kern, das Wesen, er den Schein und die Gestalt. Zerblase den Zauber, der die Blicke der Tore an ihn fesselt. Wenn Kriemhild die Augen, die sie jetzt fast zu kühn an seiner Seite erhebt, auch senken muss, das schadet's ja wohl nicht. Ich aber werde dich noch ganz anders lieben, wenn du's tust. Siegfried ist stark! Aber den Lindwurm besiegte und Alberich bezwang. Das alles reicht noch nicht von fern an dich. In dir und mir hat Mann und Weib für alle Ewigkeit den letzten Kampf ums Vorrecht ausgekämpft. Du bist der Stärkste der Welt! Ja! Drum peitsche ihn zu meiner Lust aus seiner goldenen Wolke heraus, damit er nackt und bloß erscheint. Ja! Dann lebe er 100 Jahre oder mehr. Ja! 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 Ja!
besser, Kämpfe anzusehen, als selbst zu kämpfen? Hast du beide schon versucht, dass du vergleichen kannst? Ich möchte es auch nicht. Spiele nicht so kühn, die Richterin. Wie meinst du das? Es kann doch keine jubeln, wenn sie den Gatten erliegen sieht. Gewiss nicht. Noch sich täuschen, wenn er nur darum fest im Bügel bleibt, weil sein Herr ihn verschonte. Davor bin ich ja wohl geschützt. Du lächelst? Weil du gar zu sicher bist. Ich darf es sein. Auch ein Traum ist süß. Schlaf zu, schlaf zu. Ich weck dich nicht auf. Sag mal, wie redest denn du? Ha! Ha! Mein edler Gatte ist nur viel zu mild, um den Verwaltern seiner Königreiche so weh zu tun. Sonst hätte er seinen Degen schon längst zu einem Zepter umgeschmiedet und über die ganze Erde ausgestreckt. Denn alle Länder sind ihm untertan. Und sollte eins es leugnen, so bät ich mir sogleich von ihm zum Blumengarten aus. Kriemhild? Oha! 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 Was wäre denn dann der meinige? Er ist mein Bruder und erhält den Stempel, so schwer er immer sei. Man wiegt ihn nicht. Nein. Er selbst ist das Gewicht der Welt. Und wie das Gold der Dinge preisbestimmt, so er den Wert der Recken und der Helden. Du musst mir nicht widersprechen, mein liebes Kind. Ich will dafür geduldig auf dich hören, wenn du mir zeigst, wie man die Nadel braucht. Nun, wir können gleich beginnen. Und da du doch am liebsten Wunden machst, so fangen wir beim Sticken an. Ich habe hier ein Muster bei mir. Nein, ich irre mich. Du blickst nicht mehr wie sonst auf deine Schwester. Kannst du es nicht verbinden, dass das Zepter, von dem du träumst, in deines Bruders Hand gegeben ist? Oh mein Gott, ich sehe, wie alle Unnatur sich rächt. Du hast der Liebe widerstrebt wie keine, jetzt macht sie dich zur Strafe doppelt blind. Du redest von dir und nicht von mir. Es besteht kein Grund zum Streit. Weiß doch die Welt. Ehe ich geboren wurde, war es bestimmt, dass nur der Stärkste mich besiegen soll. Ich glaub's ja gern. Hast du so große Angst, dass wir zu streng zu den Vasallen sind? Sei unbesorgt. Ich lege keinen Blumengarten an. Und den Vortritt werde ich nur einmal verlangen. Nur heute, nur hier am Dom und niemals mehr. Ich hätte ihn dir wahrlich nicht versagt. Doch da es meines Gatten Ehre gilt, so weiche ich keinen Schritt. Er trat bei mir zurück vor seinem Herrn, vor deinem Bruder, wie ein Vasall vor seinem Herrn. Und wehrte dem Gruß, den ich ihm gab. Das fand ich auch natürlich, als ich ihn, er nannte sich ja selber so, für einen Dienstmann hielt. Nun aber kommt's mir anders vor. Nicht weiter! Es musste doch ein Grund vorhanden sein. Es war ein Grund und schaudern würdest du, wenn du ihn ahntest. Schaudern? Schaudern, ja. Wäre mir's geschehen, ich grübe mir mit eigenen Händen in dieser Stunde noch das Grab. Sei weiter stolz und frech. Ich bin aus Mitleid stumm. Ach. Ja! Das Kätzweib meines Gatten nicht verachten! Leg sie in Ketten! Binde die, die rast! Kennst du den Gürtel hier? Wohl, es ist der meine. Und da ich ihn in fremden Händen sehe, muss er mir gestohlen sein. Gestohlen und dennoch gab ihn mir kein Dieb? Wer sonst? Der Mann, der dich bewältigt hat, doch nicht mein Bruder. Kriemhild. Diesen hättest du Mannweib ja erwürgt und dann vielleicht zur Strafe in den Toten dich verliebt. Mein Gatte gab ihn mir. Nun setz ihn noch herab. So, gestattest du mir jetzt, dass ich den Dom vor dir betrete? Wo?
hab's gehört und glaub's. Sie hat gewiss zu viel gesagt, doch dieses steht fest, dass du betrogen bist. Der Balmungsschwinger war's. Er stand am See, als unser Flammenmeer erlosch. So wurde ich verschmäht, denn ich stand auf der Zinne und er hätte mich doch sehen müssen. Deshalb die stolze Ruhe, mit der er mich betrachtete. Brunhild, beruhige dich! Nicht nur dieses schmale Land. Die ganze Erde war dir zum Eigentum bestimmt. Auch sollten Sterne mit dir reden und selbst im Tod die Herrschaft über dich genommen sein. Schweig mir von dem! Warum? Du kannst es dir zwar nicht zurückerobern, doch du kannst dich rächen, Kind. Und rächen werd ich mich. Verschmäht, Weib, du Weib. Wenn du in seinen Armen auch nur eine Nacht über mich geweint hast, gelacht, dann wirst du viele Jahre dafür weinen. Ich will... Was red ich? Ich bin schwach wie sie. Bin ich ein Kepsweib, König? Deine Schwester nennt mich so. Frigga! Was ging hier vor? Ihr seid entdeckt. Wir kennen den Sieger jetzt schon. Kriemhild sagt sogar, dass er es zweimal war. Er hat geschwatzt. Zweimal. Vergib mir, ich tat nicht recht. Doch wenn du wüsstest, wie sie dich geschmäht. Hast du geschwatzt? Bei ihrem Leben, ich tat es nicht. Herr Siegfried, ich glaube dir, aber jetzt bringe nur die Weiber auseinander, die immer wieder die Schlangenkämme sträuben können, sobald sie sich zu früh in die Augen sehen. Ich ziehe bald von dann. Kriemhild, komm. Wenn du bedenkst, wie schwer du mich gereizt, dann... Mein Bruder, kannst du denn das Mittel schelten, das dich ihm zu eigen machte? Hier wurde nicht geschwatzt, ihr werdet sehen. Komm. Dort steht die Königin und weint die heißen Tränen, welche ihr der Schimpf entpresste. Du edles Heldenbild, du einziges, dem auch ich mich willig beuge. Der Mann muss sterben, der dir das getan hat. Der Mann muss sterben, wenn du selbst nicht zwischen ihn und deinen Rächer trittst. Ich esse nicht mehr, bis ihr euren Spruch vollzieht. Ich wollte dir nur zeigen, wie es steht, aber du kannst immer noch frei entscheiden. Um einen kleinen Fehl wollt ihr den treuesten Mann der Erde morden? Sage nein. Wollt ihr Bastarde ziehen an eurem Hof? Ich zweifle daran, ob die trotzigen Burgunden sie wählen könnten. Aber... du bist der Herr. Du schweigst? Wohlan. Das Übrige ist mein. Ich scheide mich von eurem Blutrat ab. Mein Leben oder das Seine? Das Seine. Ich ward nicht nur verschmäht, ich ward verschenkt, ich ward wohl gar verhandelt. Verhandelt? Ihm selbst zum Weib zu schlecht, war ich der Pfennig, der ihm eins verschaffte. Der Pfennig? Und das ist doch mehr als Mord. Und dafür will ich Rache. Rache. Rache! Mein Liebchen,
Wir wurden auf dem Rennsteig transportiert, mit Handschellen durch die schöne deutsche Heimat. Alle deutschen Vögel waren im Einsatz und der deutsche Wald war so grün wie nur der deutsche Wald. Unsere Bewacher hatten sich was ausgedacht. Bei jedem Halt führten sie uns dem Volk vor zum Anspeien. Beim dritten Halt konnte ich vor deutschem Speichel die schöne Heimat nicht mehr sehen. Ein Lindenblatt muss selbst der Blinde treffen. Ein Lindenblatt muss selbst der Blinde treffen. Ein Lindenblatt. Herr Siegfried, der Tag wird schön. Mein Freund, wir müssen die Klingen schärfen und die Speere nageln. Warum? Mein Freund, ich glaube, ihr habt in der letzten Zeit zu viel gekost. Ich rüste mich zum Abschied. Die Dänen und die Sachsen sind wieder unterwegs. Lüdegast und Lüdeger, die ich gefangen nahm und ohne Lösegeld entließ. Mir klingt es noch im Ohr, wie sie dich lobten. Meine Zunge ruft wie die Glocke zum Gebet. Zur Rache! So ist's. Kennst du den Treubruch? Den Verrat? Wenn du nackt und wehrlos daliegst wie ein Kind, schleicht er sich heran und mordet dich. Spuckt vielleicht auf dich, indem du stirbst. Dieser edle Zorn macht mich so mutig, unseren Freund zu fragen, ob er uns noch einmal begleiten will. Nein, ich ziehe allein mit meinen Nibelungen. Denn ich bin schuld daran, dass diese Arbeit noch einmal kommt. Ich fange sie lebendig. Und sie sollen fortan vor meiner Burg in Ketten liegen und bellen, wenn ich komme oder gehe. Lass neue Boten kommen, die uns melden, dass alles wieder ruhig ist. Es wird sogleich geschehen, sobald ich bei Kriemhild war und das Geheimnis habe. Er soll nicht sterben. Er lebt, solange du es befiehlst. Konnte er dafür, dass er den Gürtel mitgenommen hatte und dass Kriemhild ihn fand? Konnte er dafür? Sie tötet ihn selber, wenn sie Blut verlangt. Man forscht ein Land doch aus mit allen seinen Pässen. Warum nicht einen Helden? Also ich versuche jetzt mein Glück bei Kriemhild. Es liegt ja ganz bei dir, ob du das nutzen willst, was er erfährt. Was Hagen sprach, ist wahr. Er oder sie. Du kannst nur noch entscheiden, wen es töten soll. Die Wahl ist fürchterlich. Ich warnte dich vorher, diese Straße zu betreten. Doch jetzt ist das Ziel. Es gilt sein Blut. Ich gehe einmal zu Brunhild. Ist der Friede zwischen euch noch nicht wiederhergestellt? Mein Gatte hat mir jedes Wort erspart. Oh, das ist doch schön. Mich freut's, dass er so mild ist. Ich weiß, wie schwer ich sie gekränkt. Hagen, mich quält die Angst um ihn. Es gibt ja wieder Krieg. Fast möchte ich lachen. Wenn ein anderes Kind so greinte, sprich ich: Kind, von 1000 Pfeilen kommt nur einer auf ihn und den zerbricht. Pfeile eben sind's, die ich so fürchte. Ja, aber was geht das deinen Siegfried an? Er ist ja fest. Und das weiß er auch. Das Eisen kann ja ruhig ins Feuer gehen. Es kommt aus Stahl heraus. Sag mal, hast du's vergessen oder weißt du's nicht, dass er an einem Fleck verwundbar ist? Ach, das hätte ich fast vergessen. Es war von irgendeinem Blatt die Rede. Ein Lindenblatt? Ja, ein Lindenblatt. Aber wie hat ein Lindenblatt ihm schaden können, Herr? Ein rascher Windstoß warf's auf ihn herab, als er sich badete im Blut des Drachen. Und wo es sitzen blieb, da ist der Schwach. So viel ist hinten, weil er es nicht bemerkte. Nein, ich... Was tut's?
getragen. Du siehst, dass deine nächsten Vettern, ja deine Brüder, die ihn schützen würden, sobald ein Hauch von Gefahr ihn streifte, den Fleck nicht kennen, wo er sterblich ist. Da täte ihm wohl ein treuer Knappe gut, der ihm den Rücken schützte. Meinst du nicht? Ich würde besser schlafen. Ich schwöre dir, ich tu's. Du selbst? Ja, klar. Er kämpft für mich. Und er tritt das kleinste von tausend Wundern mir ab, sobald er zieht. Grimhild, ich schirme ihn. Hagen. Hier, in der Mitte zwischen beiden Schultern. In Scheibenhöhe. Ihr werdet doch an ihm nicht rächen, was nur ich verbrach. Was träumst du da? Hagen, es war die Eifersucht, die mich verblendete. Sonst hättet ihr prahlen mich nicht so aufgebracht. Ja, die Eifersucht. Ja, die Eifersucht. Ich schäme mich. Und wenn's auch in der Nacht bei Schlägen blieb, und glauben wir nicht, ja, selbst seine Schläge gönnte ich ihr nicht. Grimmel, sie wird's vergessen. Hm? Was kümmert's uns? Remy? Jetzt ist dein Held nur noch ein Wind für mich. Ja, hätte er die Fresse gehalten, dann wäre er sicher. Doch ich wusste wohl, es würde nicht geschehen. Wie ich euch gesagt, sie rechnet auf die Tat. Wie wir auf Äpfel, wenn es Herbst geworden ist. Sie liegt in seinem Bann und dieser Hass, ja, hat seinen Grund in Liebe. Ein Zauber ist's, durch den sich ihr Geschlecht erhalten will. Und diesen Zauber löst man durch den Tod. Ach, Lüdegast und Lüdeger! Diese Hunde, die bitten ja jetzt erneut um Frieden! Herr Siegfried, doch ich ließ ihre dreckigen Boten vom Hofe herunterhetzen, bevor sie noch ausgesprochen hatten. Ganz recht. Ja, drum scheint's aber jetzt nicht nötig, dass wir uns erhitzen. Drum rate ich heute zur Jagd. Ich bin so voll von Wut und Zorn, drum muss ich Blut sehen. Nun, ich auch. Siegfried! Oh. Bleib daheim. Bitte, bitte, bitte. Bitte, bitte, bitte. Bitte. Man bittet einen Mann nicht, bleib daheim. Man bittet, nimm mich mit. Nimm mich mit. Das wird nicht gehen. Warum? Wenn sie es wagt, es wird das erste Mal ja wohl nicht sein. Ja, wie sieht denn das aus? Die eine säße voll Gram in ihrer Kammer, die andere zöge geschenfalt hinaus. Jawohl. Das kann nicht sein. Ja, auf geht's. Jawohl. Nur noch den Abschiedskurs. Siegfried, kehr zurück. Ich zieh mit lauter guten Freunden. Und wenn die Berge nicht zusammenbrechen und uns bedecken,
so kann uns nichts geschehen. Ja, genau das habe ich geträumt. Sie stehen fest. Komm zurück. Siegfried, hallo. Nicht. So kommt! Siegfried, kehr zurück! Siegfried auf Schritt und Tritt und bleib ihm stets im Rücken. Sind schon längst im Wald. Oh, hätte ich's ihm doch gesagt. Du teurer Mann, du hast kein Weib gekannt. Jetzt sehe ich's wohl. Sonst hättest du nie im Leben dem zitternden Geschöpf, das sich aus Furcht verrät, ein solch Geheimnis anvertraut. Ich höre noch den Scherz, mit welchem du es mir in die Ohren flüstertest, als ich den Drachen pries. Ich ließ dich schwören, es keinem Menschen weiter zu vertrauen. Und jetzt? Oh Gott. Der heilige Stephanus sah, als das grimmentbrannte Volk der Juden ihn steinigte, des Paradieses Tore schon offen stehen und jubelte und sang. Sie warfen ihm den armen Leib zusammen. Ihm aber war es, als rissen all die Mörder nur Löcher in sein abgeworfenes Kleid. Das war die Kraft des Glaubens, Grimmelt. Petrus, er zog sich einen Jünger, welchen er vor allen liebte. Dieser stand einmal auf einem Felsen, den das wilde Meer umbrauste und bespülte. Und da gedacht er, der Zuversicht, mit der sein Herr und Meister auf unseres Heilands ersten Wink das Schiff verließ und festen Schritts die See betrat, die ihn bedrohte mit dem sicheren Tod. Ein Schwindel fasste ihn bei dem Gedanken an diese Probe und das Wunder schien ihm so unmöglich, dass er einen Zacken des Felsens packte und ausrief, alles, alles nur nicht dies. Da blies der Herr und plötzlich schmolz der Stein zu seinen Füßen ein. Er sank und ward verloren. Und vor Furcht und Grauen sprang er hinunter in die offene Flut. Doch diese hatte von demselben Hauch des Ewigen still getroffen, sich verfestigt. Sie trug ihn wie die Erde, mich und euch. Und reuig sprach er, Herr! Das Reich ist dein. Ich halte die Tat nicht minder für gerecht. Er hat den Tod ja abgekauft und so den Mord geadelt. Willst du vergeben, was geschehen, so tu's. Nur wäre deinem Diener nicht, dein Heldenweib zu rächen und zu retten. Es ist noch Zeit.
Nun, ihr Jäger, wo sind die Taten? Nee, du bist nicht fröhlich. Doch, ich bin's. Also, ich sah schon Leute auf Hochzeiten gehen und hinter Särgen schreiten. Ich kann die Minen unterscheiden. Oh je. Das Trinken ist vergessen. Ja. Wer hatte denn für das Getränk zu sorgen? Ich. Doch, ich wusste nicht, wohin es ging. Wer gibt's dir denn noch kein Wasser? Ja, dann halt doch endlich mal den Mund, Siegfried. Damit das Ohr dich tröstet. Ja. Es rauscht. Ich will als letzter trinken, weil ich ein wenig hart mit Krimelt war. Gut, dann gehe ich voran. Ich habe ein Mittel, Brunhild zu versöhnen. Du hast es nicht mehr weit zum ersten Kuss. Krimelt will sie vor allem deinem Volk, bevor wir ziehen, um Verzeihung bitten, das hat sie freigelobt. Eiskalt. Wer folgt? Wir essen erst. Wohl an. Kein Wort zu ihm, was er auch sagt. Mord? Mord? Ihr selbst? Beim Trinken? Gunther? Gunther, verdiene ich das um dich? Ich stand dir bei in Not und Tod. Wo ist mein Schwert? Ich tropfe weg wie eine Kerze, die ins Laufen kam. Und dieser Mörder weigert mir die Waffe, die ihn ein wenig wieder adeln könnte. Wie feig. Wenn du Schwätzer, die lose Zunge, die noch immer plappert, zermalmtest mit den Zähnen, wo sie so lang ungestraft gesündigt hat, da wärst du nämlich gleichgerecht, denn diese deine Zunge, die allein hat dich so weit gebracht. Du lügst. Das hat ein Neid. Jetzt halt endlich deine Fresse, Mann! Du drohst dem toten Mann? Doch wisst, ihr habt ihn ihm euch selbst erschlagen. Wer wird euch weiter trauen? Man wird euch hetzen, wie ich den dehnen wollte. Ach, dieser Idiot denkt immer noch an unsere List. Nein! Ihr voran! Burgunden, Zypernkröten! Denn alles ist für euch dahin! Der Ruhm, die Ehre, der Adel, alles sind wie ich! Mein Weib!
mein armes, ahnungsvolles Weib. Wenn Gunther irgend lieb und treu zu üben denkt, so übe es an dir. Doch besser gehst du zu meinem Vater. Hörst du mich, Kriemhild? Jetzt ist er endlich still. Aber jetzt ist's kein Verdienen. Hagen trug ihn her. Ja. Er war davon nicht abzubringen. Und als er wiederkehrte, lacht er auf. Steh auf. Steh auf! Ich fasse ihn so, dass ihr mich mitbegraben oder ihn mir lassen müsst. Komm. Komm, es gibt ja keinen Festtag mehr. Die Seide. Die goldenen Prachtgewänder, bringt alles her. Vergesst die Blumen nicht. Reißt alle ab. Auch die Knospen derer, die erst kommen. Das tut hinein in seinen Sarg. Mein Brautkleid ganz zu oben. Dann legt ihn sanft darauf. Dann mach ich so und deck ihn mit mir selber zu. Ein Eid! Ein Eid? Ein Eid? Geh zu Brunhild! Sie isst und trinkt und lacht! Ich war ein Schächer! Nein, ich kenne sie! Du warst nicht mit dabei! Wir hatten uns im Wald verteilt. Es war sein eigener Wunsch. Und wir fanden ihn im Sterben, als wir zusammentrafen. Fandet ihr, was sprach er da? Sein Wort, sein letztes Wort. Ich will dir glauben, wenn du es sagen kannst. Und wenn es kein Fluch war. Doch kann so sein. Die Elstern ließen schon Messer fallen, welche töteten, was Menschenhänden unerreichlich war. Und was ein solcher Dieb der Lüfte trifft, weil ihm sein blanker Raub zu schwer geworden, das trifft wohl auch der Schächer. Es waren also Schächer. Dann stelle dich mit allen deinen Sippen zur Totenprobe ein. Es mag geschehen. Ich suche hier die Wahrheit und das Recht. Mit allen, sag ich. Aber alle sind hier nicht versammelt! Ruft auch den, der fehlt. Du suchst die Rache. Doch die Rache hat der Herr sich vorbehalten. Er allein schaut ins Verborgene, er allein vergeht. Was brauchst du denn nach deinen Feinden noch zu forschen, wenn du an ihn nicht Rache nehmen willst? Ist's nicht genug, dass ihn sein Richter kennt? Ich möchte dem Unschuldigen nicht fluchen. Ja, so fluche keinem und du tust es nicht. Du armes Menschenkind. Aus Staub und Asche geschaffen und vom nächsten Wind zerblasen. Wohl trägst du schwer und magst zum Himmel schreien, doch schau auf den, der noch viel schwerer trug. In Knechtsgestalt zu uns herabgestiegen, hat er die Schmach und den Schmerz der Welt auf sich genommen. Er war gehorsam bis zum Tod am Kreuz. Dies Opfer brachte er dir in seiner Liebe, in seinem unermesslichen Erbarmen. Willst du ihm jetzt das Deinige verweigern? Sprich rasch, begrab den Leib und kehre um. Du hast dein Werk getan, jetzt ich das meinige. Tritt jetzt heran wie ich und zeuge mir. Was ist geschehen? Es ward ein Mann erschlagen. Und warum stehe ich hier? Dich trifft Verdacht. Seid ihr bereit zu schwören, dass ich kein Meuchler und kein Mörder bin? Wir sind bereit. Mein Gieselherr, du schweigst. Bist du bereit zu schwören, dass ich kein Mörder und kein Meuchler bin?
Ich bin bereit. Schau nicht hin. Er lebt wohl noch. Siegfried, nur Kraft für einen Blick, für einen Laut. Das rote Blut. Ich hätte es nicht geglaubt, hätte ich es nicht mit eigenen Augen gesehen. Weg. Weg. Von hinten schlichst du dich heran und miedest seinen Blick und spähtest nach dem Fleck, den ich... Du Hund, was spurst du mir? Ihn gegen Feinde zu schirmen, und das hätte ich auch getan. Um ihn dann selbst zu schlachten. Zu strafen. Es war der Neid, dem deine Bosheit grause Waffe lieh. Sei's drum. Man wird von ihm und seinem Adel sprechen, solange Menschen auf der Erde sind, und ganz solange auch von deiner Schmach. So, und jetzt hört's gewiss nicht auf. Zum Mord in Raub. Ich bitte um Gericht. Gedenke dessen, der am Kreuz vergab. Gericht! Gericht! Und wenn's der König weigert, so ist er selbst mit diesem Blut bedeckt. Du wirst dein ganzes Haus verderben. Es mag geschehen. Denn im Namen meines Herrn, der überall gebietet und befiehlt und nur vor euch als Bittender erscheint, um Kriemhild, eure königliche Schwester. Denn sie allein ist würdig, der zu folgen, die er mit bitterem Schmerz verloren hat. Wir gönnen ihr das neue Glück,
und uns die neue Ehre. Nicht um die Welt! Wenn sie will. Gunther! Eher ließ ich sie in Ketten schmieden, als zu den Hunden ziehen. Die bloße Frage macht mich schon pssst, verrückt. Muss ich dich erst daran erinnern, was geschah? So ist's. Und da du selbst in deinem Trotz den dünnen Nebel zu zerblasen wagst, der das Geheimnis unseres Hauses deckt, da du das kümmerliche Grün zertrittst, das diese blutige Gruft besponnen hat und mir die Knochen in das Antlitz schleuderst, da du den letzten Rest von Scham erstickst und höhnend auf die giftige Ernte zeigst, die aufgeschossen ist aus deiner Saat. So hab's denn auch, dass ich einmal die Brust mir lüfte und dir schwöre, wär ich nicht so jung gewesen, nimmer hättest du mich so arg betört. Und jetzt wird ich dir mit Abscheu das verbieten, was ich aus Schwachheit, nicht aus Hass, geschehen ließ. Kriemhild liebte ihren Gatten wie noch nie ein Weib, den ihr noch geliebt. So wird sie uns auch hassen, wie noch nie ein Weib gehasst. Uns? Dich vielleicht. Selbst die Liebe ist so gierig nicht nach Kuss und nach Umarmung, wie Grimmger Hass nach Mord und Blut und Tod. Wir sind versöhnt. Versöhnt? Versöhnt. Wenn ich dein Mann nicht wäre, dein treuerster Mann nicht wäre, wenn nicht jeder Tropfen meines Blutes so für dich pochte, wie das ganze Herz der übrigen, wenn ich, was du erst fühlst, wenn es dich trifft, nicht immer schon vorempfinde, Gunther, und viel tiefer noch in Wirklichkeit als du. An deiner Stelle würde ich jetzt schweigen und nicht einmal mehr lachen. Versöhnt! Versöhnt! Gunther, weißt du, warum Kriemhild dir die Wange wieder da bot? Weißt du's? Weil dieser täglich bat und diese täglich flennte. Du denkst von meiner Tochter wie von dir. Sie wird das heilige Zeichen nicht entweihen. Die Nibelungen haben ihren Vater um Gold erschlagen. Um dasselbe Gold, das Siegfried an den Rhein gebracht. Und wer hätte es geglaubt, bevor sie es taten? Aber sie haben es getan, Gunther. Und es wird immer wieder geschehen. Immer wieder, immer wieder. Du übertrugst den Hass von Siegfried auf Kriemhild. Glaubt ihr, ich habe ihr den Hort geraubt, um ihr aufs Neue weh zu tun? Ich tat es, weil es nötig war. Ach was. Es fragt sich nur, aus welchem Mund vernimmt sie wohl das erste Wort am liebsten. Aus deinem, denke ich. Sprich denn du mit ihr? Ich habe oft mich über alte Leute gewundert, dass sie so an Tieren hängen. Jetzt tue ich selbst. Nur tust du Menschen weh, denn uns nimmst du, was du an sie verschwendest. Und wir sind doch mehr. Ist von Menschen dem edlen Siegfried einer nachgestorben? Nicht einmal ich, obwohl sein treuer Hund. Vergib mir, Mutter. Aber unter Menschen erging's mir wohl zu schlecht, als dass ich nicht versuchen sollte, ob der wilde Wald nicht bessere Arten birgt. Der grimmige Löwe verschont den Schlafenden, den
Wachenden zerreißt er zwar, doch nur aus Hunger, aus dem nämlichen Bedürfnis, was auch den Menschen auf den Menschen hetzt. Nicht, weil er ihm das Angesicht beneidet und auch den freien, stolzen Gang nicht gönnt, was unter uns aus Helden Mörder macht. Die Schlange aber sticht und fragt nicht lange, ob hinten oder vorn. Wenn man sie tritt, auch kann sie, mit der Zunge, die sie braucht, um ihren Feind zu töten, ihm nicht schwören, dass sie ihn küssen will. Zu Tieren hätte ich meinen Sohn im Arm nicht flüchten sollen. Es wäre besser gewesen, wenn du ihn bei dir behalten hättest. Siegfrieds Sohn am Hof der Nibelungen. Man hätte nicht zu seinem dritten Zahn ihn kommen lassen. Konnte ich denn Mutter sein? Ich will auch nichts von ihm. Er wurde nicht geboren, mich zu trösten. Er soll den Mörder seines Vaters töten. Kriemhild, ein edler König wirbt um deine Hand. Was wollt ihr denn? Alle hier. Ach so! Und meine Mutter sollte es mir melden! Ich soll die Lippen, die seit er hin ist, den Sarg nur noch küssen, indem er Ruth beflecken? Deine Brüder gönnen es dir vom Herzen. Hättest du gehört, wie Gunther den Tronja schalt, als dieser sich dagegen stemmte? Was? So riet der Tronja ab? Er denkt, du könntest Etzel? Denn kein anderer als Etzel ist's. Mit allen seinen Hunnen auf die Burgunden hetzen. Hagen, Tronja, hör, ich fürchte mich. So färbe dich, o Erde, überall und tauche dich in tiefes Rot. Wirf's ab, das grüne Kleid der Hoffnung und der Freude. Mahne alles! Ich will dich nicht um Antwort fragen. Der Bote mag sie selbst entgegennehmen. Du wirbst um eine Witwe und suchst sie in der Mördergrube auf? Mein Herz ist tot wie der, für den es schlug. Doch meine Hand hat einen Preis. Ich biete ein Königreich, das auf der Erde keine Grenze hat. Ich brauche mehr. Was es sei gewährt. Herr Etzel wird dir keinen Dienst versagen, das bürg ich dir. Und du? Was ich vermag, sei dein, bis auf den letzten Atemzug. Schwör! Das schwör ich dir. Ich hab's mir überlegt und füg mich euch und bin von jetzt der Hunnenkönigin! Und ich segne dich. Dein Segen hat ja keine Kraft. Und geleitet ihr mich selbst hinab, wie es König Dankrats Tochter fordern darf und wie es der Herr der Welt erwarten kann? Wie? Nicht? Ich weigere nichts, doch hab ich gute Gründe, jetzt den Rhein zu hüten und bitt euch, meine Schwester, dem Herrn, den sie gewählt, in meinem Namen zu übergeben und mich zu entschuldigen. Ich sehe später nach. Noch ein letzter Gang zu Siegfrieds Gruft.
mir in mein dunkles Reich. Ich sag, komm mit mir in mein dunkles Reich. Komm mit mir in mein dunkles Reich. Oh yeah! Komm mit mir in mein dunkles Reich. Blutige Rache, Verrat und Rauch. Asche zu Asche und Staub zu Staub. Aus Rheingold geschmiedet, von Göttern erzwungen, vernichtend der Fluch der Nibelungen. Komm mit mir in mein dunkles Reich. Ich sag, komm mit mir in mein dunkles Reich. Komm mit mir in mein dunkles Reich. Oh yeah! Komm mit mir in mein dunkles Reich. Seelen verbrannt, das Blutmeer versiegt. Helden sind tot und grausam das Lied. Aus Rheingold geschmiedet, von Göttern erzwungen, vernichtend der Fluch der Nibelung. In mein dunkles Reich, oh yeah, komm mit mir in mein dunkles Reich. Komm mit mir in mein dunkles Reich. Komm mit mir in mein dunkles Reich. Seele verbrannt, das Blutmeer versiegt. Helden sind tot und grausam der Beat. Aus Rheingold geschmiedet, von Göttern erzwungen, vernichtend der Fluch der Nibelung. Es muss ein Land der Wunder sein, wo Etzel herrscht. Wer rote Rosen pflanzt, pflückt weiße, denke ich, oder umgekehrt. Krimitz hat sich so verändert, als fröhlich haben wir sie nie gekannt. Sie liebt die Feste und sie ladet euch zum Größten ein. So sehr sie die Frauen an Majestät und Schönheit übertrifft, so seltsam finden dies, und das mit Recht, dass sich ihr Geschlecht nicht um sie bekümmert, als wäre sie seine Schmach und nicht sein Stolz. Wir kommen um die Sonnenwende! Und wie ihr seht, mit unserem ganzen Staat. Mit einem Heer, jawohl! Meerweiber, sie singen, sie lachen, schneiden mir Gesichter, höhnen mich in seltsam schnalzigem Ton. Kehr um, Herr Hagen, kehr um! Ihr alle seht, wenn ihr ins hohe Land hinunterzieht, dich grünen rein, nicht wieder. Das heißt doch nur, es wird uns in der Fremde so gefallen, dass wir darüber die Heimat ganz vergessen. Jetzt lachen sie, so widerwärtig und entsetzlich hässlich. Man lockt euch mit dem Feste. Doch wisset wohl, ihr alle seid des Todes, die König Etzelsland. Gunther. Glaube mir, es endet nimmer gut. Man wird's erfahren, dass man, wenn Hagentronje einmal warnt, auf Hagentronje hören darf. Thank you.
blieb ein Rätsel mir im Ohre hängen. Das lautete: Der Riese soll den Riesen nicht fürchten, sondern nur den Zwerg. Hättest du es gelöst? Seit Siegfrieds Tod verstehe ich es nur zu wohl. Sieh doch den, den Blassen, mit den hohlen, toten Augen. Der hat's bestimmt getan. Die arme Königin. Sie war gar nicht lustig auf der Hochzeit. Wenn Herr Etzel sie berührte, zuckte sie. Wie ich wohl zucke, wenn eine Schlange uns zu nahe kommt. Man hat mich wohl verleugnet und verbreitet, dass ich nicht küssen kann. Hier, der Beweis. Verzeiht mir, edle Frau, ich war besorgt um meinen guten Ruf und musste eilig zeigen, dass ich kein Lindwurm bin. Du hast doch mit Kriemhild im Geheimen nichts versprochen. Hätte ich's getan, würde ich's wohl verschweigen. Ach, ich glaube es aber wohl, der Umschwung kam zu rasch. Als erstes war sie durch die Werbung tief gekränkt und dann war sie plötzlich recht. So, das ist Gislier, dein Gemahl. Eidos kommt wie's Fieber, aber ganz zur rechten Zeit. Denn wenn wir uns mit Rüdiger verschwägern, so ist Etzels redlichster Vasall uns Freund. Ich bitte euch um eure Tochter Hand. Ich leg mein Fürwort ein. Das tu auch ich. So ein Ring passt gut in unsere Kette. Und wenn's Kriemhild jetzt noch wagt, dann muss sie 10-mal blutiger sein wie ich. Brauchst du's meiner noch? Soll ich die Rolle eines Narren spielen? Es sei und also sage ich ja. Nun wisst ihr, wie tief ich gegen euch verschworen bin. So, der Ring ist fertig. Gebt euch die Hände brav. Die Hochzeit erst bei der Wiederkehr. Gudrun, ich verspreche dir eins. Ich bring dir den Kleinen nicht ohne seinen Kopf zurück. Wer weiß, vielleicht weint Kriemhild noch immer Tag und Nacht. Seid auf der Hut, ihr stolzen Nibelungen, und wähnt nicht, dass ein jeder, der die Zunge für euch braucht, den Arm auch brauchen darf. Du gehst zurück und freust dich, dass du uns gerettet hast. Denn die Gefahr, vor der du ewig warnst, ist nur für dich und nicht für uns vorhanden. Du bist gedeckt, sobald du nur willst. Dann ist's ein Dienst, den ich dir weigern muss. Du bist unser Tod. Wenn's drunten wirklich steht, wie du's uns prophezeist, doch komm nur tot. Komm nur tot. Komm nur tot. Te gusta? Te podemos poner un armario lleno de vestidos de este lado. O te pongo un mirador en la torre Intershop. O si no, te compro la casita esta del tal Chile y hacemos unas carnes asadas los domingos. ¿Qué te parece? ¿Ah? ¿Sí? ¿Te piace? ¿You like it? ¿Te gusta? Bedinge dir, wie es dir gefällt. Sie sollen sehen, dass auch der Hunde dich zu schätzen weiß. Freudenfeuer flammen ihnen zu, dass sie an Etzels Hof willkommen sind. Ja! Du schenktest mir den Erben für mein Reich. Du kannst nicht fordern, was ich versagte, sei dein Sohn mir lebt. Und wenn du nichts für dich verlangen magst, so lass mich's um den deinigen beweisen. Les compramos coches, les compramos casas, les compramos Etzel. Todo lo que quiera. Etzel, ich weiß am besten, was sich für sie schickt. Und sei gewiss, dass jeder das erhält, was ihm gebührt, so seltsam ich das Fest auch richten mag. Ja. Ordne alles, wie es dir gefällt. Wenn du mein halbes Reich verschwenden willst, so steht's dir frei. Du bist die Königin. Du bist die Königin. Spanisch? Du eres la Reina. Nochmal. Du eres la Reina. Nochmal. Du eres la Reina. Lauter. Du eres la Reina. Oh, vielleicht ist alles nicht nötig. Hier wird König Gunther frei, und wenn sich in Burgund der Henker findet, so braucht sie der Hundschen Rächer nicht. Denn Hunnen gehört der Nibelungenhort, wenn Hagen liegt, egal durch wen er fällt. Und meine Mutter schickt mir diese Locke und fügte nicht ein einziges Wort hinzu? So ist's. Sie soll mich mahnen, denke ich mir, dass ich die Brüder nicht so lange halte. Noch hätte sie gewiss nicht dran gedacht, wenn sie ihr Traum nicht so geängstigt hätte. Sie sah die Nacht, bevor wir ziehen sollten, alle Vögel tot vom Himmel fallen. Welch ein Zeichen! Und ihre Träume gehen immer aus.
Wo blieb der Hort der Nibelungen? Ihr kommt mit einem Heer. Es war wohl nötig, ihn Heer zu schaffen. Liefert ihn denn aus? Wir wählten einen sicheren Ort für ihn. Er liegt im Rhein, wo er am tiefsten ist. Dich hielt man nötig für die Fahrt und nicht den Hort? Ist das die neue Treu? Wir wurden auf das Fest der Sonnenwende geladen, aber nicht zum jüngsten Tag. Ich frage nicht für mich nach diesen Schätzen. Doch Königinnen werden schlecht geachtet, wenn ihre Morgengabe gar nicht kommt. Ich bin ihr noch die Brautgeschenke schuldig. Wir trugen allzu schwer an unserem Eisen, um uns auch noch mit deinem Gold zu schleppen. Dann legt halt ab. Nein, Königin, die Waffen nehmen wir mit. Wir gehen zwar in Eisen. Allein wir bitten dich, den neu geschlossenen Bund der Giselherr vereinigt mit Gudrun mit deinem Segen zu bekräftigen. Ist so und kann so sein? Ja, Schwester, ja. Ihr seid vermählt? Verlobt. Rüdiger, gedenkt ihr eures Schwurs, die Stunde naht, wo ihr ihn lösen müsst. Meine Freunde, wir sind auf unserem Totenschiff. Von den 32 Winden dient uns keiner mehr. Und ringsherum die wilde See und über uns die rote Wetterwolke. Was kümmert uns, ob uns der Hai verschlingt oder der Blitz erschlägt? Das tut ja gleich. Und etwas Besseres, das rät uns kein Prophet. Drum tut's wie ich und stopft euch die Ohren zu und lasst eure innersten Gelüste los. Denn das ist der Todgeweihten letztes Recht. 60 kühle Hunden machen sich bereit, werfen sich eilig in ihr Waffenkleid. Kriebel zu lächeln wollen sie haken, verräterischer Schlagen. Kriemhild schreitet mit ihrem Gefolge über eine Stiege in den Hof. Waffen, Hagen legt den Balmung übers Knie. Da ist der Mörder meines Gatten! Dein Gatte lebt. Ich habe noch zur Nacht mit ihm gezecht und stehe dir mit diesem guten Schwert für seine Sicherheit. Du hast den zweiten Gatten schon. Denkst du in deinem Arm noch an den ersten? Nun freilich, diesen schlug ich tot. Zu Bett, zu Bett! Du hast jetzt andere Pflichten. Auf, Etzelsburger, auf! Und zeigt es ihnen, warum ich in das zweite Ehebett stieg. So geht's mir wirklich. Mord und Überfall. Hagen zieht den Balmung. Heran, ich seh der Köpfe mehr als Rümpfe. Was drückt ihr euch da hinten so herum? Der Helme Glanz verriet euch längst. Scheu blicken da einander die übermütigen Hunden an. Die Kampfgesellen in Stürmen oft erprobt lassen jetzt sagen, was sie vermessen der Königin erst gelobt. Pfui, pfui, pfui. Seid ihr Männer? Wenn ihr nur wenige seid, so braucht ihr auch mit wenigen nur zu teilen. Der Hort ist reich genug, ja. Er vermehrt sich selbst. Es ist ein Ring dabei, der immer neues Gold erzeugt. Wenn man, doch nein, noch nicht. Ich hab's erprobt und teile das Geheimnis dem mit, der mich erschlägt. Sei gewiss, du wirst mir nicht entkommen. Doch merke dir auch dies. Auf das erste Meisterstück des Hirsches, dem Jäger zu entrinnen, folgt das zweite, ihn ins Verderben mit hinabzuziehen. Gunther, Giselherr und Volker kommen. Was gibt's hier? Ich rufe Klage über Hagen Tronje und fordere jetzt zum letzten Mal Gericht. Das weiger ich. Dann gib den Mann heraus. Das tu ich nicht. So geht es denn Gewalt. Wir häuften ewige Schmach auf unser Haupt, wenn wir den Mann verließen, der uns in Not und Tod zur Seite stand. Du hättest zu Hause bleiben sollen. Oh, ihr habt die Treue gebrochen. Nichts regte sich für Siegfried in eurer Brust. Er ward geschlachtet wie ein wildes Tier. Und wer nicht half, der schwieg doch, statt zu warnen und Widerstand zu leisten. Du trägst die größte Schuld. Du, ja, du. Ich liebte deinen Siegfried nicht, das ist gewiss. Doch hätte er mich wohl auch nicht geliebt, wenn ich erschienen wäre wie er bei uns, mit einem Blick, der sprach, ich mag sie nicht. Ich leugne ja nicht, dass ich den Todesspeer mit Freuden warf. Und ich freue mich auch jetzt. Doch deine, diese Hand hat ihn mir dargereicht. Drum büße selbst, wenn hier zu büßen ist. Was könnte dir geschehen, das auch nur halb an meine Qualen reichte? Schauderküsse zwischen Tod und Leben, gewechselt in der fürchterlichsten Nacht und an ein Kind, das ich nicht lieben kann. Doch meine Hochzeitsfreuden kommen jetzt. Und sei gewiss, müsste ich auch 100 Brüder niederhauen, um mir den Weg zu deinem Haupt zu bahnen, so würde ich's tun, damit die Welt erfahre, dass ich die Treue nur um Treue brach. Giselherr! Reite zurück zu Gudrun! Du hast schon manchen Rat gegeben. Doch das ist der Schlechteste! Er zeigt sich dir das Mönchlein nackt, als dass ein solcher Jüngling dir das Herz entblößt! Ach, es tut mir leid! Kommt dieses junge Blut!
Frau Rüdiger beobachten derweil die Szene von einem Fenster aus. Du bist auch gewohnt, dem Tod zu trotzen, doch du brauchst noch Grund, die nicht, wie ihre wilden Väter, sich nach einem lustigen Mahl bei Sang und Klang im Kreise ihrer Gäste durchbohrten, wenn es lebensbeste Zeit vorüberschien. Ja, wie sie trunkenen Muts wohl gar ein Schiff bestiegen und sich schworen, nicht mehr zurückzukehren, sondern draußen, auf hoher See, im Brudermörderkampf, der eine durch den anderen zu fallen. Und so des Lebens letztes großes Leid in ihre letzte große Tat zu stempeln. So ist der Teufel, der das Blut regiert, auch noch in ihnen mächtig. Und freudig folgen sie ihm, wenn es einmal kocht und dampft. Nimm ihm echt, ich kriege Schürde bleiben. Und jetzt, jetzt erst weiß ich, wie die Rechnung steht. Ja, Grimchild, wenn deine Brüder nur noch müde sind für dich, wie sollten sie für mich was Besseres sein? Am nächsten Morgen wirft Kriemhild vor dem Dom ihren Schmuck unter die Hunnen. Es gibt genug davon. Und wenn ihr wollt, so regnet solche Steine nach vorne. Jubelgeschrei der Hunnen. Seid tapfer, Männer. Um den Hort der Nibelungen kauft ihr die Welt. Wieder Jubelgeschrei der Hunnen. Frau Rüdiger kommt dazu. Rüdiger, schneide dir mit deinem Degen eine Locke ab, da stiehlt sich eine unterm Helm hervor. Wozu? Damit du was zu schicken hast. Wie? Kehr ich dir nicht nach Haus zurück? Die Zukunft kenne ich nicht. Zu deinem Boten wähle Giselher. Gib ihm auf, an keinem Blumengarten vorbeizureiten, ohne eine Rose für seine Braut zu pflücken. Er wird nicht gehen. Die blutigen Kometen sind am Himmel, anstatt der frommen Sterne aufgezogen und blitzen dunkel in die Welt hinein. Die guten Mittel sind erschöpft. Ich Giselher verschicken? Eher werfe ich das Tronjas Schild ins Feuer. Auch die Burgunden sind inzwischen in ihrem Lager aufgestanden und nähern sich nun der Kirche. Es geht zum Sterben! Stirbst du mit? Doch, hier die Antwort! Leb dich nicht doch mit! Großes Getümmel! Äxel von der einen Kriemhild und Frau Rüdiger von der anderen Seite werfen sich zwischen die Hunden und die Nibelungen. Wer wagt es, meine Gäste anzugreifen? Deine Gäste griffen selber an. Das tat Herr Gerno, das Versehen. Doch warum noch jetzt im Hallisch? Das ist Brauch bei uns. Wenn wir auf Feste gehen. Wir tanzen nur nach dem Geklirr der Degen. Und wir hören sogar die Messe mit dem Schild am Arm. Das hier der ist besonders. Etzel, ich fordere des Mörders Haupt von dir. Nein! Was soll noch heilig sein, wenn nicht der Gast? Wie ich die Pflichten eines Wirtes kenne, so kenne ich die des Gastes auch. Sei unbesorgt und haare ruhig aus. Ich bringe dir für jede Becher Wein, den sie getrinken, eine Kanne Blut. Mein Ross steht immer noch gesattelt da. Und gern besteig ich's in gerechter Sache zum zweiten Mal und führe Krieg für dich. Krieg? Was soll mir der Krieg? Für die Schlechterei im dunklen Wald der offene Heldenkampf? Nein, Etzel. Mord um Mord. Der Drache sitzt im Loch und wenn du dich nicht regen willst, als bis er dich gestochen hat wie mich, so soll er es tun. Jawohl, so soll er es tun. Seine Gäste führt Etzel mit sich fort. Jetzt wird gegessen und getrunken, nicht gestritten. Man richtet die Tische, großer Saalbankett. Davor die Hunnen jubeln, schlagen die Waffen zusammen, besetzen die Türen, sind bereit, ihre Feinde anzugreifen in ihrem Gästesaal. Giselher erhebt den Becher und trinkt. Schwester? Kriemhild gießt ihren Becher aus. Rüdiger, du hast dein Haar zu lieb gehabt. Jetzt wirst du mehr verlieren. Ottnit! Auf Befehl Kriemhilds eilen vier Mannen Etzes und bringen auf einem goldenen Schild Ottnit, des Königs Kent. Gib ihn herum, damit wir ihn recht besehen. Ottnit, mach du den Hof, bis man ihn dir macht. Ich möchte schwören, er lebt nicht lang. Bei diesem Junker werden wir nie zu Hofe gehen. Frigga, Volker und Gerenot erscheinen in der Tür. Die Spur ihres Wegs ist nass vom heißen Blut. Mit Blut überronnen ihr Kampfgewand. Von allen den Burgunden, die ihr mir anvertrautet, ist nicht einer mehr am Leben. Das war für euren Wein. Du drehst vom Blut! Das ist nur roter Regen. Du siehst, es quillt nicht nach, doch alle anderen sind hin. Hagen steht auf und zieht. Und du? Das Kind! Mein Kind, er bringt es um! Frau Rüdiger, hey! Da trifft Hagen mit seiner Klinge das Königsland so gut, dass ihm über die Hand von der Schneide rinnt das Blut, dass der Kopf des Kindes springt den Krieg in Schuss. Da rennt unter den Recken ein und gerimmlich heißes Wort los. Hier, Mutter, hier! Nun seht, wer Totengräber ist! Ich!
Ich räche meinen Sohn an euch und auf mein Wein! Hagen trifft der Hunschen Recken so viel mit seinem grimmigen Stahl, bald häufen sich vor seinen Händen die Toten in dem Saal. Kaum gelangen Kriemhild, Etzel und Frau Rüdiger aus dem Haus, bricht drinnen vollends die Kampflust aus. Die Hunnen entzünden auf Wunsch der Königin den Saal. Feuer und Rauch. Die Burgunden löschen mit Blut. Sie warten darin bis an die Knie und können ihre Helme als Eimer brauchen. Die Tür des Saals wird aufgerissen. Ah! Wer lebt, der Ruf? Gisela, herkomm! Hier gibt es frische Luft! Ich will die Lichter raus! Schießt! Hagen verschwindet wieder im Saal. Alle Burgunden, die ins Land gezogen, sind auch gefallen. Aber Hagen lebt. An 7000 Hunden liegen dort. Und Hagen lebt. Schließt eure Rechnung ab und werdet ihr selbst darin die letzten Posten. Die ganze Welt bezahlt mich nicht für ihn. Was ich bin, das wurde ich durch die. Und wenn ich Blut vergieße, bis die Erde ertrinkt. Und einen Berg von Leichentürme, bis man sie auf dem Mond begraben kann. So häufig ihre Schuld, die meine nicht. Sie lehrten mich, wie man den Helden in die Falle lockt. Ich bin in allem nur ihr Widerstand. Ist König Etzel hier? Auf einer Kampf in freier Luft? Das weigere ich. Herr Etzel, ist es geschehen mit eurem Willen, dass man den Saal in Brand gesteckt, als wir uns die Wunden noch verbrannten? Habt ihr uns die Toten ausgeliefert? Habt ihr mir nicht selbst mein Kind verweigert? Wir pflegen unsere Toten zu verbrennen. Wenn euch das unbekannt gewesen ist, so wisst ihr's jetzt. Herr Etzel, dann sind wir quitt. Gewährt uns denn, was ihr nicht weigern könnt, wenn ihr den Schlimmsten entkommen wollt. Schießt! Schießt! Rüdiger, ich hab den Feind. Bin ich dein bloßer Zungenfreund? Schnapp ich nach Gaben wie der Hund nach Fleisch? Ich? Habe ich die Burgunden nicht selbst ins Land geführt? Ich kann und will sie nicht verteidigen. Doch kann ich sie nicht schützen gegen dich, so leih ich dir doch auch nicht meinen Arm. Du bist mein Knecht und darfst mir keinen Dienst verweigern. Du sprichst von Treue. Doch gilt das hier? Nos arrojan el excremento de los elementos. El que se encuentra hasta abajo. Mientras tanto la rueda gira y gira. Arrancan los clavos y se ruchan las entrevigas. Was soll ich sagen, wenn der junge Gisler mir entgegenkommt? Wie trete ich um meine Tochter hin? Du wusstest, was du geschworen. Kein Kind ging schlafen, ohne daran zu denken. Kein Becher ward geleert, du hattest ihn gefüllt. Kein Brot gebrochen und verteilt, es kam aus deinem Korb. Wie konnte ich denken, dass diese Stunde folgte? Wer ist dir selbst wohl in den Sinn gekommen, als du sie um deine alte, graue Mutter vereint sahst, dass du dereinst der Brüder Leben fordern würdest? Wie konnte ich's denn ahnen? Und den hersten und edelsten aller Jünglinge verschmähen, als er um meine Tochter war? Die Tür steht offen für sie alle, bis auf einen. Bist du es, Schwester? Habe doch Erbarmen mit meinem jungen Leib. Wer schon und will, der schlage erst das Haupt des Tronjas ab und zeig's! Morgen sind sie untreu, übermorgen wieder treu. Das edelste Blut vergießen sie und den Höllengischt, der in den Adern dieses Teufels kocht, bewachen sie mit den letzten Tropfen. Der Mann sprach am Sarg in bitterem Hohn zu mir, mein Siegfried war vom Drachen nicht zu trennen und man schlägt die Drachen tot. Das wiederhole ich jetzt. Ich schlag den Drachen tot und jeden mit, der ihn beschirmt und sich zu ihm gesellt. Sie sitzen auf den Toten und trinken Blut. Ich flehe zu euch um meine Seele, die verloren ist, wenn ihr mich nicht von diesem Eide löst. Du tust mir leid. Es war dein Eid, der mir die Kraft verlieh. Es war diese Stunde, auf die ich hoffte. Und sollte jetzt verzichten auf den Preis? Nein! Du musst, wie ich. Und wenn du fluchen willst, dann fluche auf die. Sie zwingen dich wie mich. So kommt. Mit behelmtem Haupt sieht man jetzt Rüdiger. Das scharfe Schwert in Händen, so schreitet sie einher. Gisela tritt ihr freudig, ihre Treue erwartend aus dem Saal entgegen. Willkommen! Ich bin taub, Musik. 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 Musik! Schlagt an die Panzer, rasselt mit den Speeren. Ich habe jetzt das letzte Wort gehört. Ihr Kampfzorn ist entfesselt, sie zaudert nicht mehr. Gere Not fällt, Frigga auch. Was ist das für ein Licht, das mich so blendet? Ich sehe nicht mehr. Der Balmung
Hagen schreitet in einem Meer von Funken, wo er haut. In Regenbogenfarben tanzen sie um ihn herum und beißen in die Augen, dass man sie schließen muss. Das ist ein Schwert. Es schlägt die tiefsten Wunden und es macht sie unsichtbar durch seinen Blitz. Jetzt hält der Schnitter ein. Wie steht's? Der hat gemäht. Nur wenig Halme heben noch ihr Haupt. Was ist mit Giselher? Der liegt. Er liegt, er ist tot nun wohl. So ist es aus. Der Tod hat wieder Odem und bricht von Neuem los. Wie wütet Rüdiger! Sie erfüllt den Eid so treu, als tät sie's gern. Volker stürzt. Jetzt liegen Rüdiger und Hagen Brust an Brust, wischen sich die Augen, schütteln sich wie Taucher, küssen sich. Frau Rüdiger bittet um ihr Grab. König Etzel selbst stürzt sich in die Schlacht und bringt Kriemhild kurze Zeit später Hagen und Gunther gefesselt. Herr Hagen Tronje, hört. Was wollt ihr, Frau? Herr Hagen, wo blieb der Hort? Ich frag das nicht für mich, ich frag's für diesen Mann, dem er gehört. Sie deutet auf einen Hut. Als wir ihn versenkt, muss ich schwören, in keiner Menschenseele zu verraten, solange einer meiner Könige lebt. Du, kannst du das Schwert noch brauchen? Geh und schlage den gefangenen König nieder und bring mir seinen Kopf. Der Schuldigste von Utes Söhnen soll nicht übrig bleiben. Das wäre ein Hohn auf dieses Weltgericht. Nun, kennst du dies Haupt? Also, wo ist der Hort? Das ist das Ende, wie ich's mir gedacht. Kriemhild, ich hab dich wieder überlistet. Jetzt ist der Ort nur Gott und mir bekannt. Und einer von uns beiden sagt's dir nicht. Dann, Balmung, leiste deinen letzten Dienst. Kriemhild reißt Hagen den Balmung und erschlägt ihn, ohne dass er sich wehrt. Vom Tode war er verschwunden, die alte Herrlichkeit. Es blieb den Leuten allen Tränen nur und Leid. In Jammer war verklungen König Etzels Fest, wie alle Lust am Ende ja nur Leid hinterlässt. Ich kann euch nicht bescheiden, was weiter noch geschah. Ich weiß nur, dass man Ritter und Frauen weinen sah. Und auch die edlen Knappen um lieber Freunde tot. Hier hat die Meer ein Ende. Das ist der Nibelungen.